Große Koalition, ja oder nein, noch steht die Entscheidung aus. Nach den Sondierungsgesprächen in der vergangenen Woche hatten sich sowohl Kanzlerin Angela Merkel als auch SPD-Chef Martin Schulz dafür ausgesprochen. Doch obwohl nach einer neuen Umfrage 61% der SPD-Wähler für eine Aufnahme von Koalitionsverhandlungen sind, verlieren die Sozialdemokraten insgesamt weiter an Zustimmung. Wenn am Sonntag gewählt werden würde, stiege die Union um einen Punkt auf 34%. Die SPD verlöre dagegen noch einmal 2 auf gerade noch 18%. Die Grünen liegen unverändert bei 12%, jetzt gleich auf mit der AfD, die mit 1% leicht dazu gewonnen hat. Ebenfalls um einen Punkt kletterte die Linke, sie kommt nun auf 10%. Die Zustimmung für die FDP geht dagegen zurück. Von 9 auf 8%.